Okay, Gruppe D und das letzte Spiel von Costa Rica und England. Und für mich sind die Engländer ebenfalls kein Titelfavorit, gell? Ich glaub, dass die net besonders weit kommen. Gamboa. Gibt Einwurf. Aber halt noch. Acosta. Gamboa. Ruiz auf Campbell. Und Gamboa. Gibt Einwurf. Mach schon. Kommst nicht weit. Campbell. Ruiz. Der ist drin, schön. Was für ein Tor. Hätt ich net gemeint. Bryan Ruiz. Ist das ein geiles Tor gewesen. Der Kapitän von Costa Rica. Das ist eine Überraschung, oder? Das macht der Brasilianer schön. Da kriegt er den Ball und dann zaubert er. Was für ein Tor. Fast wie Robben. Das ist eine Überraschung, oder? Costa Rica führt. Lampard. Milner. Johnson. Was war der, Maus? Borges. González. Umana. Bolaños. Schön, wie die spielen. Chamberlain. Cubero. Jetzt aber. Sturridge. Und es startet Rooney. Oxlade-Chamberlain. Chamberlain. Und das ist der Ausgleich, seht das. Oxlade-Chamberlain. Wie wir wissen, kann der das. Also das Tore schießen. Ja gut, da hat die Führung nicht lang gehalten für Costa Rica. Das war die Antwort der Engländer. Und da spaziert Chamberlain schön gemütlich durch den Strafraum, gell, und kann abschließen. Und somit steht jetzt 1:1. War ein Rempler. Und sie pfeifen. Wie im Pfeifkonzert. Rooney. Sturridge. Milner. Was war denn das jetzt? Auf jeden Fall hat Navas. Und das Mutterland des Fußballs, gell? Die Engländer. Nur einmal Weltmeister gewesen. Und das 1966. Seitdem nix mehr. Haben sie im Finale gegen Deutschland gewonnen. Mit 4:2, mein ich. Und hat's damals das bekannte oder berühmte Wembley-Tor gegeben. Wo sie das Ding gegen die Latten gehauen haben. Und keiner weiß, ob das vor oder hinter der Linie dann war. Scheißegal. Lampard. Sturridge. Und Johnson. Der kommt gut schon auf Rooney. Gerrard. Campbell. Was war denn das jetzt? Es war ein kleiner, ein großer Rempler. Kein kleiner. Freistoß Cahill. Jagielka. Und das für einer? Kennt keine Sau. Spricht man den Typen so aus? Wahrscheinlich nicht, oder? Gerrard. Shearer widder. Milner erwischt nick. Muss zugeben, vor diesem Steven Gerrard hab ich Respekt. Und zwar aus dem Grund, weil der immer noch bei Liverpool spielt. Von Anfang an, gell? Seit Anfang seiner Karriere. Da war drüber, gell? Alter. Ein knappes Ding. Abstoß, Joe Hart. Und im Moment ruckelt, gell? Rooney war im Abseits. Wobei, da kann man schon mal ein Auge zudrücken, gell? Freistoß Acosta. Rooney. Umana. Menezes. Gamboa. Gamboa. War ein Foul von Cahill. Und es wird gleich bestraft. Gelbe Karten. Lampard. Sturridge. Und vorn startet Rooney im Laufduell gegen Acosta. Cubero. Bolanos. Alter. Kein Foul. Zählt doch nick. Umana. Und im Moment mal wieder keine Torchance, gell? Keiner kann sich was erarbeiten. Bolanos. Campbell. Menezes kann flanken. Kommt gut. Allerdings vom falschen Mann. Konter England. Lampard. Ja, Alter, muss laufen. Und Sturridge. Warum nicht, gell? War grad mal freie Bahn. Und es ist gleich Halbzeit. Mal schauen, wie lang er nachspielen lässt. 1 Minute, das langt schon. Gerrard. Cubero. Auf die Schnauze gefallen. Pfeif ab. Und dann ist Sturridge. Ja gut, ein Missverständnis. Aber gut, es ist Halbzeit. Und die Überraschung war, dass Costa Rica ziemlich schnell geführt hat. Aber das haben wir ausgleichen können. Ja, weiß nicht. Passt die Aufstellung noch? Hab ich denn einen offensiven Mann? Jetzt wenn ich vielleicht Lampard außer tue. Und da noch einen offensiven Mann bringen. Zum Beispiel Wilshere. Denn wir wollen natürlich gewinnen. Logisch. Gegen Costa Rica geht es noch. Für die Engländer. Danach nimmer. Aber spätestens im Viertelfinale haut es wieder aus. Wenn's so weit kommen sollten. Wilshere. Milner. Und Sturridge. Rooney auf Chamberlain. Baines. Zurück auf Gerrard. Chamberlain, ein Kämpfer. Hau drauf. Chamberlain war das. So kennt man, oder? Aus der Meisterliga. Ecke Gerrard. Und Jagielka. Oder wie der heißt. Was möcht er? Was, abseits? Interessiert doch gar keinen. Ich hab noch nicht mal erwischt, gell? Eh wurscht. Aber der Herr Schiedsrichter nimmt's sehr genau. Wissen wir ja. Meneses. Gamboa. Borges. Und Gerrard wieder. Chamberlain. Rooney und Wilshere. Milner. Rooney. Jawohl, sagt das. Wayne Rooney. 2:1 für England. Und der is ja ziemlich lau ausgegangen, gell, dieses Jahr mit Manchester United. Es gibt nämlich noch nicht mal einen Europapokal. Okay, der Favorit führt mit 2:1 gegen Costa Rica. Rempler. Gnadenlos, oder? Diese Schiedsrichter. Warum auch nicht die zweite gelbe Karte für uns? Das war wieder Ruiz, gell? Der wollt wieder zaubern. War die gleiche Position wie beim 1:0. Oh Gott, das ruckelt. Wie nochmal was. Meneses. Bolanos. Komm schon, Milner. Gerrard. Rooney und Chamberlain. Der Trippelkönig. Und Scheißdreck. Dann springt er. Cubero. Was treibt Campbell? Gar nix. Auf die. González. Gamboa. Ja gut, Costa Rica hat die besten Spieler, gell? Chamberlain. Allerdings muss das nix heißen, gell? England hat gute Spieler, aber werden trotzdem nicht Weltmeister. Sturridge. Gibt Einwurf für die Briten. Johnson. Und Gerrard. Wilshere. Und wieder Rooney. Sturridge und Rooney. Abseits. Jawohl. Das hab ich schon gerochen. Jetzt wart einmal. Mag wechseln. Und zwar geht jetzt, pass auf. Wer geht denn rüber? Chamberlain, hat schon gelb. Hat gut gespielt, den Ausgleich erzielt. Und es kommt jetzt auf der linken Seite Sterling. Geh her da. Und in Abwehr bringe ich, pass auf, Cahill. Für den kommt Jones. Einer da. Bolanos. Meneses. Fehlpass. Wilshere. Gerrard und oben ist Chamberlain. Rooney. Milner. Abgeräumt, oder? Nicht ganz. Was denn das? Chamberlain. Jetzt, freie Bahn. Und Wilshere. Oh, Jesus, gut. War nicht ungefährlich. Der war weit draußen, gell? Betrüger. Dafür war dieser Foul. Auf der anderen Seite kommt Saborio für Campbell. Sturridge. Rooney. Bleib hängen. Hat mehr gehaut. Cubero. Auf Menezes. Er braucht ein paar, ha? Ja, da. Nicht das. K.O. Na, steht wieder. Dieser Jagielka, gell? Teilt ganz schön aus. Keine Gnade. Das war nix. Borges. Cunningham. Gestürzt. Er beschwert sich, dieser Raufbold, hau ab. Und es gibt Rot, oh. Es gibt Rot gegen den Kapitän. Ja, gut. Aber das Spiel ist gleich vorbei. Damit kann ich leben. Der Leitwolf ist weggert. Cunningham. Es gibt 4 Minuten. Ich werd belagert. Aber Hart hat en. Schleicht außer. Sturridge. Keine Sau rennt mehr. Wieder Foul. Und Gelb gegen Wilshere. Es wird härter, gell, die Sach. Alter, war brutal. Pfeif ab. Gamboa. Und war nix. Er pfeift noch nicht ab. Wieder Foul. Und es gibt die nächste gelbe Karte. Diesmal gegen Milner. Ja gut, so spielt man in England, gell? Da geht's ein bissel härter zu. Okay, pfeift ab. Dennoch gewinnen wir mit 2:1 gegen Costa Rica.